ich frage mich in meinen stillen stunden was war das leben liebster eh du kamst und mir den schatten von der seele namst was suchte ich bevor ich dich gefunden wie war mein gestern suche ich zu ergründen und sie ich weiß es nur noch ungefähr so ganz umbrandet mich das jetzt dies mehr in das die besten meiner träume münden vergaß ich doch wie süß die vögel sangen noch eh du warst der jahre buntes kleid mir blieb nur dies von zeiten die vergangen die weißen winter und die einsamkeit sie warten meiner lässt du mich allein und niemals wieder wird es frühling sein ich versuche ernst ein gedicht zu sagen